Der Weihnachtsmann Doch du weißt ja uns, du weißt ja uns, du kennst ja unsere Herzen Kinder, Vater, Ostermann und sogar der Ostermann Alle, alle, wir glauben, was ist deine Schmerzen Ja, liebe Gäste, morgen ist es schon wieder soweit und es ist wieder Weihnachten Wir möchten uns ganz herzlich bei Ihnen bedanken für das vergangene Jahr und wünschen Ihnen ein wunderschönes Weihnachtsfest Einen guten Wunsch ins neue Jahr Ihr singender Gastwirt Silvio Kunert Und eure Marie Tschüss Tschüss